Sowohl als auch Man nutzt sowohl als auch für eine doppelte Aufzählung. Sowohl kann auf Position 1 oder Position 3 stehen. Ich spreche sowohl Englisch als auch Deutsch. Sowohl spreche ich Englisch als auch Deutsch. Ich habe sowohl das Mittagessen als auch den Nachtisch gegessen. Er hat das Lied sowohl geschrieben als auch gesungen. Sowohl gab es Fehler in der Überschrift als auch im Text. Sowohl sie als auch er wussten, was passiert ist. Möchtest du Japanisch oder Koreanisch lernen? Sowohl als auch.